Duftender Lavendel ist eine Freude für Nase und Augen. Die Sortenvielfalt ist enorm. So gibt es englische Züchtungen in verschiedenen Blautönen mit weißen oder rosa Blüten. Hoch- oder eher niedrig wachsende Sorten. Lavendel können Sie gut in den Kübel setzen. Die Wurzeln vertragen keine Staunässe, der Topf sollte also ein Abflussloch haben. Dazu eine Schicht Steine als Drainage und darüber ein Vlies, damit keine Erde durchrieselt. Mischen Sie zur Hälfte Sand darunter. Lavendel liebt es mager und durchlässig. Kombinieren Sie niedrig wachsende Sorten mit einem hohen Lavendel. Trockenheit verträgt er erst nach der Anwachsphase, also anfangs gießen.